Papa hat gesagt, wir müssen gehen. Sollen wir jetzt mitnehmen? Wenn man sowas kauft, der dürfen Nein, nicht. darfst du nicht mitnehmen. Seit Geburt. Bis du dann einer aus dem Meer rausreißt, dann sind sie tot. Sagt dein Sohn mal, dass Schwämme eigentlich leben. SpongeBob lebt ja auch. Das ist SpongeBob. Genau, aber die leben Ja. normalerweise unter Wasser. Und sie rausreißt nicht mehr. Wenn wir jetzt gehen, dann gehen wir da durch die Altstadt zurück. Hallo. Ja. Leben wieder.